Echa. Echa. Aba. Aba, come. Get out, aba. Aba, get out. Nein, die bleibt da drin. Aba. Jetzt ist Schokolade. Aba, Amelie, geh raus, komm. Au! Boah, die beißt. Volle Kanne, nicht schimpfen. Nein, nein, die will doch, da ist irgendwas drin. Unser Verrückte, Aba. Ja, schon mal. Aba. So verrückt, ja? Ja, schon, ey. Wahnsinn, die liebt Taschen. Amelie. Na, Baby, komm her. Komm, Baby, raus jetzt. Jetzt ist Schluss. Hey, kannst du mal einkaufen gehen? Mein Amelie will einkaufen gehen. Geil, das Video. Aba, guck mal. Amelie, komm mit, Mama muss noch auspacken. Ich muss, Mama. Jetzt reicht's aber. Ich muss auspacken. Komm wieder. Danke. Schokolade sind da. Danke. Die sind da. Und du jetzt noch? Ja, super. Noch eine, die einkaufen will. Schade. Das du auch. Komm her, du auch. Meine Katzen kommen vom Einkaufen. Ja, schade. Na, was gibt's so Leckeres? Aba schau mal, Aba, schau mal. Jetzt fangt die an. Nein. Verrückte Hühner. So. Meine Günther. Günther. So, jetzt. Gibst mir noch den schwarzen Beutel? Das Wasser kocht noch. Gleich, gleich, gleich.